Komm, ich bleib mal hinter dir. Du bist breit, du hast die Trefferfläche. Achtung, Kreuze! Hit! Hit! Beide! Hit! Kreuze. Linke Seite auf jeden Fall am roten. Ah, Hit! Ecke ist klar. Und hinter dir? Hier ist sicher. Ah, schön. Shit. Im Haus, linke Seite. Bang! Ja. Trauen sich nicht mehr raus. War unser. Friendly!
Okay. Alles gut. Ruf. Hit! Ich weiß zwar nicht von wo, aber... Im Haus oder? Der ist frei. Hit! Der Tommy. Schneller ging nicht. Gut, ich hab Gott sei Dank. Hit! Ich hab dich nicht gesehen, das wäre ich nicht so gerannt. Okay, ich gehe, Achtung. Rechts frei. Hit! Da direkt im Haus. Hit! Alter, was? So, nehme. Das sind Rückroller, alles gut. Die Seite ist sicher.
Konzentrier dich darauf. Friendly. Oh Gott. Ah, fuck. Okay. Lauf den Schmerz weg, oder wie war's? Sorry! Vielleicht. Autsch! Wo? Voll auf den Knochen von der Wange. Ja, die sind ja schneller leer als ein Fass Bier am Abend. Ich glaube, das sind kleine Low-Cap-Magazine. Wie bei dir? Jo. Ah, Entschuldigung. Hit! Sorry, aber was anderes war nicht da. Jetzt! Okay, kreuze, ich habe die Seite hier. Wenn einer reinkommt, gebe ich. Ready?